Herzlich willkommen zu dem neuen Twitch Best of vom Juli 23 bis Juli 24. Ich wünsche euch viel Spaß dabei und falls du möchtest auch mal live dabei sein im Stream, dann schau einfach unten in der Videobeschreibung, dort findest du den Link zum Twitch-Kanal über. Folg mir dort gerne und dann wirst du benachrichtigt, wenn der nächste Stream startet. Ich bin nicht die Erste, nur die Neueste. Wie geht es Ihrem Bruder? Halten Sie wirklich nur seinen Sitz warm? Ist das? Hey, der ist sicher vom SRF gewesen. Ja, kein DRS! Oh, bitte nicht. Bitte. Bitte. Bitte, lieber Gott. What the fuck? What the fuck? Ja. Okay. Ja, egal, hure gruselig, ey. Okay. Ja. Hä? Nein! No! Oh! Nein! Ich hab's wirklich zu heulen. Nein! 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 Reiss dich zusammen! Reiss dich doch zusammen, Kollege! Reiss dich zusammen, Kollege! Reiss dich zusammen, Kollege! Komm doch über! Nein! Willst du mich verarschen? Es scheitert an dieser letzten Pipe, Alter! Come on! Come on! Du verdammte! Nein, Alter, das darf nicht wahr sein! Das darf nicht wahr sein! Es darf nicht wahr sein! Es darf nicht wahr sein! Hä? Ich verspreche mir die ganze Zeit, das kommt nicht gut. Nein, ich kann es nicht glauben. Ja, zuerst hat man gesehen, dass das Bild postet, dass sie an der Saison. Oh shit! Nein, mein Cola! Ich habe mein Cola ausgeleert. Ich habe mein Cola ausgeleert! Nein! Fuck! Alter! Der ganze Teppich ist nass. Alles. Nein. Alles übers Lenkrad noch rein. Ich hol mal schnell einen Lumpen. Nein, eigentlich sollte die heute Präsentation sein. Fünfte? Hä? Doch? Nein, hä? Nein, das ist morgen! Alter, ich hab gemerkt, das ist heute! Oh mein Gott! Hä, ich hab gemerkt, das ist heute! Hä, ist das nicht heute? Oh mein Gott! Hä, das ist morgen! Oh mein Gott, Alter! Come on, letztes Item. Ich hab etwas Geiles! Ein verdammter... Ich krieg einen scheiß Geist über auf den letzten paar Metern. Was bringt mir der? Er bringt mir nichts! Er bringt mir einfach nichts! Er kriegt einen Boost über und der Boost bringt mir gerade mal 2 Sekunden, nicht mal 2 Sekunden etwas! Also, Magikarp, klippt das. Wenn jetzt das falsch ist, klippt das. Klippt das wirklich. Es ist C, oder? Okay, C. Ja, und Magma ist unter der Erde noch. Und wenn er spät, Frage von mir, also wenn es rausschießt, ist es Lava. Oder wenn es runterläuft, und so, ist es Sind Sie Lava. sich sicher? Aber unter der Erde ist Magma. Das ist definitiv meine Antwort. In Ordnung, der Computer hat Ihre Antwort bestätigt. Es ist traurig, aber so ist das Spiel. Dies ist leider nicht die richtige Schaum. Er speit Schaum, Alter. Der alte Knacker hat schon wieder seine alten Tricks ausgegraben. Speit Wie schade. Sie gehen komplett leer aus. Geht's im Vulkan? Schaum speit. Alter. Mann! Ja, das ist Endgegner. Endgegner gewesen. Ja, ist gut, das war vor mir! Als ob, Simi! Als ob! Du verdammter Cheater, du bist vor mir gespawnt! Ich hab die... Ey, ich hab ihn vorher abgeschossen! Und der Spot vor mir und der Spot nicht vorne dran, was soll da? Alter! Das darf nicht wahr sein. Er spawnt vor mir! Wie dumm ist das Game? Wow! Alter, wie geil! Oh shit! Oh shit! Ja, er muss wieder. 3, 2, 1, los! Come on! Come on! Come on! Come on! Come on! Nein! Nein! Halt den Boden los! Ah ja! Jetzt wissen wir auch immerhin, wer am meisten der Hand anlegt, hä? Oh mein Gott, okay. Ah nein, ich bin nicht der Einzige, der so fährt. Meine Herz. Baba Start. Mein Soundboard. Damn, boy! Alter, mein Soundboard geht einfach ab, weil ich draufgehauen habe. Die schreiben nirgendwo drauf, dass es scharf sein könnte. Gut, es ist ein Chili drauf. Und sie schreiben hot, okay. Piss dich, Mensch, piss dich. Piss dich. Ah! Ja! Oh! Ah! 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 Oh! Let's fucking go! Let's fucking go! Oh mein Gott, was das für ein Save war jetzt gerade. Nein! Nein, dafür zocke ich das so! Nein, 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 nein! Nein, fuck off! Drecksmütze! Der Kelvin da, der ist schon. Mach doch etwas! Ja! Ah! Ah! Alter Schwede! Ah! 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 Schnell weg, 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 weg! Alter, ich dreh mich um, das ist schon. Nein! Ah! Du Verdammte! Nein! Oh mein Gott! Alter, sie hat schon bekannt gegeben, wer bei Mercedes fährt. Ey, was läuft heute? Alter! Das ist unglaublich! Es ist unglaublich! Imagine, Alter! Imagine, Alter! Oh. Hey! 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 Was soll da? Was soll da? Alter, irgendwie das Auto hat ja abartig. It probably needs tightening up. This ain't new age shit, it's fact. You get what you give, fool. You've been getting dick, but you ain't giving it, huh? Oh mein Gott, zum Glück, ey, hätte ich jetzt einen Arsch ins Kampf, aber... No wonder the hood is so lame right now. Das ist jetzt nicht passiert. Das ist jetzt nicht passiert. Nein! Oh mein Gott. Der Danny da hat einen kaputten Frontflügel. Oh, da ist die gleiche Schikane. Wow! Du! Oh! Nein! Fuck! Fuck, Alter! Fuck! Nein! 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 Nein, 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 nein! Nein! Hey, hey, hey! Hey, Mann! Ich glaube, es ist eben mega schade, bis jetzt ist ja noch nicht so gross irgendwie etwas an Gegner gekommen. Es war ja recht überschaubar gewesen, oder ich habe einfach Glück gehabt. Ich habe gestern noch mit dem Simi, also wo wir nach Silvester... Oh, Alter! Oh Gott! Ja, oh! Oh! So, wir machen Driften. Ah! Alter! Ja, es ist unglaublich. Ich schon wieder sagen, es kann... Ich versuche eben das, was ich auf der Kartstrecke angewendet habe, auch virtuell anzuwenden, weißt du? Nein! Nein! Fuck, Alter. Ich sehe nichts. Mein Monitor ist ausgegangen. Alter, Alter, ich sehe es auf der... Alter. Mein Monitor ist ausgegangen, ich habe zu fest draufgehauen. Oh! Oh, Alter, der... Wie der abgeflogen ist! Oh shit!